Was ist nicht so hoch? Ich weiss nicht was ich so... Wisst ihr eigentlich, dass ich hier mal Forstwirt war? Ich weiss natürlich wo es lang geht und wie das ganze funktioniert. Wundschüss, deswegen weiß ich ja wie es lang geht, weil ich Forstwirt habe. Früher ein Leben war ich Forstwirt, jetzt bin ich hier bestens gerüstet. Jeder weiß, jedes Kind, dass hier der Wald schwarz ist. Tja... Endlich ist die Spinne mal tot hier. Der Daudesee. So wie es sein soll. Er braucht mal neue Schuhe, ich muss mal zu... ...piler... ...manchen Outputs vor. Ich muss zur Footlocker sich neue Sneakers holen. Sind hier auch kaputtlos. Sind die... ...hierter... ...runter... ...ruppenlichen... ...birg. ...und du fiese Schweinebacke. Fiese Schweinebacke hier. Hat er sich nur den Schädel angehauen und er ist schon tot. Was ist los? Junge, was ist los? Na komm, komm. Schatzilein, komm. Jetzt aber. Bist du ein süßer, hm? Oh, Piet ist gegangen. Die ist wohl eingeschlafen. Na, das ist eigentlich sehr witzig. Muss ich schon sagen, oder? Alter. Werden. Bis zum nächsten Mal.